Grüß euch, ich bin der Patrick. Schön, dass ihr eingeschaltet habt. Ja, heute geht es um das Experiment, kann man mit einem Bioethanolofen die Wohnung heizen? Als ich Missionen zugelegt habe, wurde diese Frage oft gestellt. Und heute bekommt ihr die Antwort dafür. Aber zuerst, was ist jetzt eigentlich so ein Bioethanolofen überhaupt? Bioethanolöfen gibt es in verschiedenen Ausführungen. Sie werden nicht mit Gas oder Holz betrieben, sondern mit Alkohol, das aus Kartoffeln, Getreide oder Zuckerrohr gewonnen wird. Dass man diesen Alkohol nicht trinken soll, sollte jedem klar sein. Dieses flüssige Ethanol verbrennt rückstandslos, ohne dabei dass Rauch entsteht. Daher ist ein Anschluss eines Schornsteins nicht notwendig. Das Bioethanol sollte aber trocken und kühl gelagert werden und nicht im gleichen Raum eines offenen Feuers stehen. Zum Beispiel, wo der Bioethanolofen steht. So viel dazu. Ich werde euch jetzt noch kurz Vor- und Nachteile erzählen und dann kommen wir zum Praxisteil. Kommen wir jetzt mal zu den Vorteilen. Standort. Ein Bioethanolofen braucht keinen fixen Standort, da ja kein Schornstein benötigt wird. Man kann also testen, wo man den Ofen am besten platzieren möchte, wo man ihn gerade braucht oder wo man ihn gerade nicht braucht. Und wenn man umzieht, nimmt man den Ofen einfach mit. Kostenfaktor. Er ist natürlich günstiger wie ein Holzkamin, da weder Aufbaukosten, Anschlusskosten noch Abnahmekosten benötigt werden. Einen Schornsteinfeger braucht man auch nicht dafür. Man sollte aber nicht die günstigste Variante nehmen. 150 bis 200 Euro sollte man schon ausgeben. Das Bioethanol liegt so bei ca. 3 bis 4 Euro pro Liter. Kurz gesagt noch, die durchschnittliche Brenndauer beträgt 0,4 bis 0,5 Liter pro Stunde. Das heißt, wenn man einen 2 Liter Tank, also Fassungsvermögen hat, brennt euer Bioethanolofen so 4 bis 5 Stunden. Je nachdem halt. Atmosphäre. Ein offenes Feuer in der Wohnung zu haben, bewirkt natürlich eine sehr gemütliche Atmosphäre zu Hause. Und wenn man keine andere Möglichkeit hat, ist so ein Bioethanolofen eine Überlegung wert. Wo Vorteile sind, sind auch Nachteile. Die sage ich euch jetzt. Nicht als Wärmequelle geeignet. Da ein Bioethanolofen ein offenes Feuer hat, verbrennt er natürlich auch Sauerstoff. Und durch das notwendige öftere Lüften geht die erzeugte Wärme auch wieder verloren. Wie viel Wärme er erzeugt und wie viel dabei verloren geht, zeige ich euch im Experiment, den Praxisteil. Dazu kommen wir noch. Nur Atmosphäre. Was für den einen ein Vorteil ist, ist für den anderen ein Nachteil, wenn es nur was für das Auge ist und fast gar keine Wärmeleistung erzeugt. Umkippgefahr. Tja, das meinte ich jetzt nicht mit Umkippgefahr. Umkippgefahr. Durch die eher leichte Bauweise und des nicht fixen Standortes besteht natürlich die Gefahr des Umkippens durch schnelles Vorbeigehen oder bei spielenden Kindern. Auch das Bioethanol sollte sicher gelagert werden, da es sich hierbei um eine leicht entzündliche Flüssigkeit handelt. Und jetzt der Praxisteil. So Leute, jetzt sind wir endlich zum praktischen Teil angekommen. Wir haben jetzt 22 Grad und werden sehen, wie sich die Temperatur verändert durch den Bioethanolofen. Ich lasse den jetzt eine Zeit lang brennen und ich bin selber gespannt. Man muss hier auch bedenken, dass mein Bioethanolofen in der Nähe meines Treppenaufstiegs positioniert ist. Das heißt, dass er hier auch Wärme verliert, also der Raum. Ich heize hier einen ca. 25 Quadratmeter großen Raum und ich habe den Bioethanolofen in der Nähe meines Treppenaufstiegs positioniert. Das muss man bedenken, da er auch hier Wärmeverluste hat. Aber er ist in der Nähe meines Thermostates, also müsste sich das Ganze ausgleichen. Und jetzt werde ich für euch einen Zeitraffer machen, damit ihr nicht so lange warten müsst. So, der Bioethanolofen hat so circa 1,5 Stunden gebrannt. Jetzt sehen wir mal nach, wie sich die Temperatur geändert hat.
Ich bin gespannt, ihr auch. Und die Temperatur liegt bei 22,3 Grad, also 0,3 Grad mehr in so circa 1,5 Stunden. Ich muss sagen, man riecht auch das Bioethanol. Habe öfters gelüftet, das war schon mal bei 22,5 Grad oben und durch das öftere Lüften ist er auch schon mal auf 22 Grad runtergegangen. Ja, man sieht, in 1,5 Stunden 0,3 Grad plus minus. Also jetzt müsste ich auch wieder lüften, denn ich rieche das Bioethanol wieder. Also wieder wird die Temperatur so auf 22,1 Grad wieder sinken. Das war der Praxisteil, das Experiment. Wir gehen wieder zurück. Jetzt zeige ich euch noch schnell, wie ihr die Flamme ausmacht. Einfach die Flamme ersticken. Ihr könnt dann die Flamme wieder leicht neu entzünden. Niemals das Bioethanol nachkippen bei offener Flamme. Mein Fazit dazu: Eine effektive Wärmeleistung besitzt so ein Bioethanolofen nicht. 0,1 bis 0,3 Grad sind womöglich drinnen. Kommt halt immer darauf an, wie oft man lüftet. Wir sind ja alle verschieden. Aber wer ein offenes Feuer zu Hause schätzt, keine andere Möglichkeit hat und das nötige Kleingeld besitzt, warum nicht? Er wird aber einen Holzkamin niemals ersetzen können. Also wer die Wahl hat, ich würde mich immer für den Holzkamin entscheiden. Also wenn ich euch bei eurer Entscheidung helfen konnte, würde ich mich über ein kostenloses Abo freuen. Den Daumen hoch und die Glocke nicht vergessen, ihr wisst Bescheid. Das war's mit diesem Video. Ich freue mich, wünsche euch noch einen wunderschönen Tag. Pfiat euch!